ist André Schürger und ich bin Leiter der Prospektion auf dem Schlachtfeld Lützen. In Deutschland ist ja Schlachtfeldarchäologie etwas ziemlich Neues. Und wie sind Sie dazu gekommen und seit wann untersuchen Sie das Schlachtfeld Lützen? Wir untersuchen das Schlachtfeld Lützen jetzt seit 2006 und wie ich dazu gekommen bin, es war einfach Interesse an der Prospektion an sich, also die Arbeit, Prospektion und ein Schlachtfeld zu untersuchen, archäologisch zu untersuchen. Und wie gehen Sie jetzt da seit 2006 methodisch vor? Wie sieht die Arbeit aus? Wir untersuchen das Schlachtfeld natürlich systematisch. Das bedeutet, dass wir mit Metallsonden das Feld ablaufen. Die abgelaufenen Flächen, die werden abgesteckt und markiert, sodass wir quasi jede Fläche nur einmal ablaufen und dann größere Flächen dann zum Schluss prospektiert haben. Die Funde werden quasi sofort ausgegraben, mit GPS eingemessen und dann verpackt. Das heißt, dass die Funde werden eingemessen und verpackt und dann kann man die Funde kartieren und Schlüsse daraus ziehen? Ja, genau. Das Schlachtfeld war eine sehr gewalttätige Aktion, wo sehr viele Gegenstände verloren wurden. Munition natürlich, aber auch Schnallen, Pferdegeschirr, Gürtelschließen, Knöpfe und so weiter. Und das gibt uns natürlich Rückschlüsse auf den Schlachtverlauf. Ich habe unterschiedliche Munition, zum Beispiel Musketenkugeln, Pistolenkugeln, Kugeln von Karabinern, Artillerie auch. Unterschiedliche Einheiten haben unterschiedliche Ausrüstungsgegenstände gehabt. Und die lassen sich dann zusammenfügen. Knöpfe, Konzentration von Knöpfe und Schnallen zum Beispiel, lassen auf Nahkämpfe schließen. Ebenso Pistolenkugeln, die nur im Nahkampf verwendet wurden, während dann Musketen dann eher Feuergefechte über größere Entfernungen waren. Was sagt Ihnen die Schlachtfeldarchäologie, was Ihnen die historischen Quellen nicht sagen? Sie haben ja sehr, sehr viele historische Quellen. Was bringt die Schlachtfeldarchäologie zusätzlich? Das Problem der historischen Quellen ist hauptsächlich, dass es gibt immer nur relativ wenige Augenzeugenberichte und die berichten auch nur sehr kurz und punktuell, was in der Schlacht passiert ist. Also im Prinzip gibt es kaum eine Möglichkeit, aus den schriftlichen Quellen wirklich den Schlachtverlauf zu rekonstruieren. Während in der Archäologie habe ich quasi den kompletten Abdruck der Schlacht durch die Fundverteilung auf dem Feld. Also ich habe quasi das Gesamtwissen der gesamten Schlacht, alles habe ich auf dem Feld. Die Schwierigkeit besteht dann nur, das richtig zu interpretieren. Das ist eigentlich die Hauptarbeit, die jetzt gemacht werden muss. Aber also was ich immer sage, die Archäologie lügt nicht, während Schriftquellen natürlich immer auch durch persönliche Meinungen, Propaganda und so weiter gefärbt sind. Sollte man Schlachtfelder schützen, so wie Lützen geschützt wurde? Ich denke schon, dass Schlachtfelder auch ein wichtiger kultureller Teil ist, was auch geschützt werden sollte. Wie gehen Sie jetzt in Lützen weiter vor? Es sind zwei Sachen. Wir haben noch kleinere Flächen, die wir noch weiter prospektieren wollen, vor allem auf dem linken kaiserlichen Flügel. Da sind noch einige Fragen offen. Dann ist natürlich die Frage nach den Erdbefunden, die wir bisher noch nicht lokalisieren konnten. Da haben wir zwar 2007 schon Ausgrabungen gemacht, die aber nicht zu dem gewünschten Ergebnis geführt haben. Und es ist hauptsächlich die Frage nach den Massengräbern und beziehungsweise auch Pferdebestattung, das ist natürlich auch noch ein Punkt. Und auch die Verschanzung Wallenstein. Wallenstein soll angeblich zumindest vor der Schlacht Schützengräben angelegt haben. Und da weisen die Schriftquellen auch nicht vernünftig darauf hin. Und da gibt es auch die Möglichkeit, das archäologisch zu untersuchen und wirklich festzustellen, gab es diese Gräben oder gab es sie nicht. Was sind Ihre bisherigen Ergebnisse? Wie erweitern die unser historisches Wissen? Wir haben relativ genaue Abdrücke, gerade die größeren Flächen, die wir sondiert haben. Vor allem das Geplänkel im Vorfeld der Schlacht. Ganz zu Beginn zwischen Isolanis Kroaten und Stalhanskes Finnen.
Konnten wir relativ genau feststellen. Was wir belegen konnten zum Beispiel auch, ist die Schlachtaufstellung Wallensteins, der keine lineare Aufstellung verwendet hat, sondern etwa um 45 Grad zurückgezogene Flügel. Das ist zwar auch schon historisch untersucht in jüngster Zeit, aber konnte noch nicht bewiesen werden, und das ist, sage ich mal, jetzt relativ eindeutig bewiesen. Das sind so die allerwichtigsten Ergebnisse in Kürze, würde ich sagen. Und was wir auch noch haben, ist die Verwendung der neuen schwedischen Muskete, die ab 1630 hergestellt wurde. Und es wird sehr häufig behauptet, dass die Schweden deshalb so erfolgreich gewesen sind, weil sie Musketen verwendet haben ohne Stützgabeln und damit mobiler waren. Und wir haben aber feststellen können, eindeutig, dass nicht mal 10% der Schweden hier in Lützen mit dieser Muskete ausgestattet wurde, weil 2 Jahre Produktionszeit ist eigentlich relativ knapp bemessen, um eine gesamte Armee damit auszurüsten. Das sind auch so kleinere Ergebnisse, die dann dort herauszufinden sind. Was haben Sie bislang gefunden und wie viel haben Sie gefunden? Wir haben jetzt insgesamt knapp 17.000 Funde vom Schlachtfeld. Davon 2.500 Bleikugeln, die sicher zur Schlacht zuzuordnen sind, und dann etwa nochmal 1.000 weitere Funde aus der Schlacht, Knöpfe und so weiter. Also 3.500 Funde insgesamt, die der Schlacht zuzuordnen sind. Wie beurteilen Sie die internationale Kooperation? Das ist sehr großartig, meiner Meinung nach, die internationale Kooperation. Einfach deshalb, man trifft sich zwar auch auf Kongressen, aber da wird eigentlich auch nur wissenschaftlich diskutiert. Und was wir eben hier machen, sind Arbeitsweisen, Methodik zu diskutieren. Und das ist meines Wissens entscheidend, weil jeder in seinem Land seine eigene Methode entwickelt und die auch zu bestimmten Ergebnissen führt, aber auch Schwächen hat. Und das Ganze wird eben hier durchdiskutiert, ausprobiert. Und das halte ich für fantastisch. Ich wünsche Ihnen große und weitere Erfolge und vielen Dank für das Interview. Ja, danke schön.